Hallo zusammen. Nachdem Sie dieses Video gesehen haben, werden Sie lernen, wie man beliebige Thermostate, Temperaturregler, Timer und Zeitrelais anschließt. Ich habe die wichtigsten Anschlussarten zusammengetragen. Verschiedene Modelle werden unterschiedlich angeschlossen, und damit Sie nicht durcheinander kommen, werde ich es Ihnen jetzt ausführlich und einfach erklären, wie alles angeschlossen wird. Es gibt 3 Hauptanschlussarten, die häufig vorkommen. Ich habe sie ausgewählt. Und wir beginnen mit der ersten. Hier haben wir ein Modell, einen Wochentimer. Modell CN101S. Und er hat den einfachsten Anschlusstyp. Hier haben wir 2 Kontakte. Das ist die Eingangsspannung, 220 Volt. Ich habe zum Beispiel einfach ein normales Kabel mit Stecker für die Steckdose genommen. Und 2 Drähte, Phase und Nullleiter, werden beim Anschluss an die Steckdose vorhanden sein, hier wird Spannung anliegen. Und wir legen hier einfach Spannung an. Die Kontakte sind mit Input beschriftet. Das ist Englisch für Eingang, Line und Null, Phase und Nullleiter. Ich nehme jetzt Klemmen, ich werde sie nicht krempen, da Klemmen nur in einem Video benötigt werden. Wir werden sie später entfernen. Ich stecke die Drähte einfach ein. So, wir haben die Stromversorgung angeschlossen. Und an diesen beiden Kontakten hier steht Output sowie Load. Das ist unsere Last, das heißt, die Phase wird. Diese Phase wird beim Einschalten auf diesen Kontakt gehen. Und das ist der Nullleiter. Sie sind hier miteinander verbunden. Zum Beispiel habe ich eine Glühbirne genommen. Eine normale 220 Volt Glühbirne, die man als Beispiel nehmen kann. Eine Heizung, eine Fußbodenheizung. Eine Pumpe, also jeder Verbraucher, den Sie an den Timer oder Thermostat anschließen müssen. Hier gehen 2 Drähte ab. An den einen legen wir den Nullleiter, an den anderen die Phase, und die Glühbirne leuchtet beim Einschalten. Ich nehme auch Klemmen, um diese Drähte zu befestigen, damit sie nicht herausfallen. So, der Anschluss ist fertig. Wir legen Strom an, hier funktioniert er im manuellen Modus, man kann ihn ein- und ausschalten. Das ist also der einfachste Anschluss. Aber im Leben ist nicht alles so einfach. Hier nehmen wir Thermostate für Fußbodenheizungen. Thermostate. Optisch scheinen es 2 identische Modelle zu sein, die sich nicht unterscheiden, aber wir schauen auf die Rückseite. Und hier sind sowohl unterschiedliche Schaltpläne als auch unterschiedliche Kontakte abgebildet. Und hier kann es bereits zu Schwierigkeiten beim Anschluss kommen, wenn das rechte Modell, dieses hier, angeschlossen wird, genauso wie ich es Ihnen im vorherigen Beispiel gezeigt habe. Hier ist ebenfalls beschriftet: Eingangsspannung AC 230 Volt, L-Phase N-Nullleiter. Genauso nehmen wir die Drähte und schließen sie an, Phase und Nullleiter. Die Last wird an den äußeren Kontakten angeschlossen. Hier steht Load, das ist die Last, und wie man sie anschließt, ist auch mit Pfeilen dargestellt. Das heißt, der Nullleiter muss auf dieser Seite sein, Kontakt N, und die Phase wird auf dieser Seite angeschlossen. Und wir können im manuellen Modus. Hier schalten wir die Last ein, schalten sie aus. Mit diesem Thermostat wird alles etwas komplizierter. Erstens gibt es hier 2 Anschlussmöglichkeiten. Genauso legen wir Strom an, Nullleiter und Phase, die Kontakte sind beschriftet. Wo ein M gezeichnet ist, kann ein Motor angeschlossen werden, ein Ventil, das sich beim Einschalten des Thermostats öffnet, so ist es schematisch dargestellt. Das Ventil ist ein Zweidrahtventil, das sich bei Stromzufuhr öffnet und sich schließt, wenn wir die Stromzufuhr unterbrechen. Jetzt werden wir es ausprobieren. Anstelle des Ventils verwenden wir dieselbe Glühbirne oder ihre Heizung. Wir sehen, dass der Nullleiter direkt vom Netz zur Lampe gehen muss,
daher verbinden wir den Nullleiter und den Nullleiter miteinander, der von der Steckdose kommt, und er muss direkt zur Glühbirne gehen. Deshalb schließen wir ihn gemeinsam an diesen Kontakt an. Angeschlossen. Die Phase von der Steckdose geht zur Phase L, wie beschriftet. Ebenfalls angeschlossen. Und jetzt die Phase, die an die Glühbirne angelegt werden soll, wird an diesen Kontakt angeschlossen. Es leuchtet und funktioniert. Das heißt, wir können es im manuellen Modus einschalten, ausschalten, die Last wird geschaltet. Die Glühbirne leuchtet. Aber hier gibt es noch eine zweite Anschlussvariante, die bei sehr vielen Geräten vorkommt, zum Beispiel bei solchen Timern und hauptsächlich bei allen Thermostaten. Hier haben wir einen Thermostat, der genauso angeschlossen wird. Hier haben wir ein anderes Anschlussschema. Er hat zwei potentialfreie Kontakte. Und sie werden so gekennzeichnet. So eine Brücke. Hier ist eine offene Brücke. Das ist ein Jumper. Auf dem Relais sind die Kontakte S1, S2 und ebenfalls eine Brücke gekennzeichnet. Hier sind sie. Auf dem Timer ist eine Brücke. Sie muss nicht unbedingt als Brücke gekennzeichnet sein, sie kann auch als K0, K1 gekennzeichnet sein. Hier. K0, K1. Beschriftet, vielleicht auch auf anderen. Das ist die dritte Artikel. Die schauen wir uns später an. Hier auch. Eine Brücke. Sehen Sie. Das bedeutet, wenn Sie so eine Brücke sehen. Das bedeutet, dass wenn der Timer oder Thermostat einschaltet, diese Brücke geschlossen wird. Und diese beiden Kontakte schließen sich miteinander, wie ein Schalter. Das heißt, dieses Relais funktioniert wie ein Schalter. Und beim Einschalten schließt es zwei Kontakte. Wenn Sie also einfach Ihre Last nehmen, den Nullleiter und die Phase hier anschließen, wird nichts funktionieren. Weil Sie sich einfach kurzschließen, es wird keine Spannung an Sie angelegt. Deshalb machen viele Fehler. Sie schließen es so an. Was müssen wir tun, damit alles richtig funktioniert? Wir müssen den Nullleiter direkt vom Netz zuführen. Genauso, wie ich es angeschlossen habe. Und die Phase Glühbirne angelegt werden soll, schließen wir an einen der Kontakte an. Hierher, wo die Brücke ist. Und dann diesen. Kontakt müssen wir die Phase anlegen. Es muss dieselbe Phase angelegt werden, die zur Stromversorgung des Geräts geht. Sie muss auch hier an diese Brücke angelegt werden. Wir nehmen einfach ein Kabel und verbinden es so, schließen es an und legen die Phase an diesen Kontakt an. Einfach so einstecken. Was für ein Schaltplan haben wir jetzt? Phase und Nullleiter gehen zur Stromversorgung des Geräts. Ebenso geht der Nullleiter zur Stromversorgung der Glühbirne, und die Phase geht über diese Brücke zur Glühbirne. Beim Einschalten des Thermostats schließt sich die Brücke und verbindet die beiden Kontakte miteinander. Und die Spannung ging zur Glühbirne. Wir prüfen. Die Glühbirne leuchtet, sie hat sich eingeschaltet. Wir schalten ein, schalten aus. Ich hoffe, es war verständlich, wenn nicht, zeige ich es jetzt an einem anderen Beispiel. Nehmen wir diesen Timer. Ich möchte nicht diesen nehmen. Genauso, hier haben wir eine Brücke, und wir schließen hier die Stromversorgung an, wie gewohnt. Power ist hier. Angezeigt, hier legen wir Strom an. Nehmen wir unsere bereits verwendeten Klemmen. So, angeschlossen. Die Stromversorgung geht zum Gerät. Wenn wir die Last einfach hier an diese beiden Kontakte anschließen, wird nichts funktionieren. Das heißt, ja, hier wird eine Lampe leuchten, die anzeigt, dass es eingeschaltet ist, aber von hier wird keine Last gehen. Diese beiden Drähte werden sich einfach kurzschließen.
Das heißt, die Glühbirne wird dadurch nicht leuchten. Wie müssen wir es richtig anschließen? Angeschlossen. Hier geht die Stromversorgung, der Nullleiter ging zu unserem Verbraucher und die Phase wird beim Einschalten dieser Brücke zur Glühbirne gehen. Wir versuchen es. Manueller Modus. Hier haben wir es manuell eingeschaltet, ausgeschaltet. Es funktioniert. Auf diese Weise wird der Timer angeschlossen. Und wenn Sie sehen, dass sich neben den Kontakten ein solches Symbol befindet, hier ist es, dann wird es über einen Jumper angeschlossen. Und jetzt betrachten wir die dritte Variante, wenn wir 3 Kontakte haben. Sie können potentialfrei sein, ohne Spannung, oder sie können mit Spannung sein. Und als Beispiel zeige ich, wie sie aussehen. Hier habe ich mehrere Timer, die mit 3 Kontakten kommen. Dieser, so einer. Diese beiden werden funktional identisch sein. Und wir schauen, was hier auf den Schaltplänen gezeichnet ist. Hier haben wir 3 Kontakte, 3 potentialfreie, das heißt, es geht keine, wird von dieser Seite angeschlossen. Hier markiert. Aber es ist in keiner Weise mit diesen Kontakten verbunden. Und deshalb müssen wir hier Strom zuführen und dann den Strom zum Verbraucher abführen. Und wie das alles angeschlossen wird. Wir sehen, hier haben wir einen mittleren Kontakt, einen linken und einen rechten. Und hier ist auch ein Schaltplan, eine ähnliche Brücke, nur dass sie sich bereits von einem Kontakt zum anderen umschaltet. Und wir sehen, dass die Brücke bei uns in diese Richtung gedreht ist, ein Jumper. Daher sind im Normalzustand, wenn der Thermostat ausgeschaltet ist, wo der Jumper ist, diese beiden Kontakte miteinander geschlossen. Wenn man ein Multimeter nimmt und es durchklingelt, dann versuchen wir es, diese beiden Kontakte sind miteinander geschlossen. Und diese beiden Kontakte sind offen, weil die Brücke auf dieser Seite ist. Das heißt, wenn der Timer eingeschaltet wird, überbrückt die Brücke diese beiden Kontakte. Und sie schließen sich. Das heißt, wir müssen den Verbraucher so anschließen, dass diese beiden Kontakte in den Stromkreis geschaltet werden. Das heißt, wir nehmen unser Kabel vom Netz. Den Nullleiter schließen wir direkt an die Steckdose an. Ich schließe ihn über eine Klemme an. Hier ist unser blauer Nullleiter und hier der schwarze Nullleiter. Das heißt, die Stromversorgung geht sofort als Nullleiter zur Glühbirne. Und die Phase werden wir über diese beiden Klemmen, über diesen Jumper, leiten. Deshalb schließen wir einfach ein Kabel an. Die Klemme hierher, und an den mittleren Draht schließen wir die Phase an. So sieht der Schaltplan aus. Für den Anschluss. Aber wir müssen das Gerät noch mit Strom versorgen, es hat eine separate Stromversorgung. Ich schließe es hier an. Dieser Timer hat eine 12 Volt Stromversorgung. Ich werde ihn über ein Netzteil mit Strom versorgen. Und hier ist nicht angegeben, wo Plus und wo Minus ist. Das bedeutet, hier ist es egal. Hier ist ein Diodenbrückengleichrichter verbaut. Angeschlossen und lassen Sie uns prüfen. Immer einschalten. Oder ausschalten. So, der Stromkreis ist also richtig angeschlossen, alles funktioniert. Hier habe ich 12 Volt, auf dieser Seite 220. Dafür sind potentialfreie Kontakte da, dass meine Stromquelle des Timers selbst 12 Volt beträgt, aber ich die Last mit 220 Volt angeschlossen habe. So, alles funktioniert. Und nach dem gleichen Schema werden andere Timer mit 3 Kontakten angeschlossen. Genauso wie hier bei diesem Timer, 3 Kontakte. Und es ist auch ein Schaltplan gezeichnet, wie diese Kontakte bei uns verbunden sind. Das heißt, diese beiden Kontakte sind miteinander geschlossen, hier ist ein Jumper. Und diese beiden sind offen, aber beim Einschalten des Timers öffnen sich diese Kontakte. Und hier werden sie beim Einschalten schließen. Wenn Sie also möchten, die Last anzuschließen, schließen wir sie über diese beiden Kontakte an. Und sie können auch beschriftet sein mit NC und NO.
Normalerweise offen, das heißt im Normalzustand ausgeschaltet, und normalerweise geschlossen. Diese beiden, das heißt, wenn sie ausgeschaltet sind, sind sie miteinander geschlossen, die Glühbirne leuchtet. Hier haben wir keinen Schaltplan. Aber sie sind mit NC nur beschriftet. Das heißt, normalerweise offen, normalerweise geschlossen und der Zentrale, an den wir die Phase anlegen. Und auf dieser Seite geht bereits die Stromversorgung. Es gibt noch eine Variante mit 3 Kontakten, wenn Sie bei uns bereits unter Spannung stehen. Und als Beispiel zeige ich diesen Timer. Das ist ein zyklischer Timer. Wir stellen ihn jetzt ein. Minuten, Sekunden von 0 bis 100 einstellen. Das hier auch von 0 bis 100 und die Zeit stellen wir auf Minimum. Damit er uns klickt. Hier haben wir 2 Klemmen. Eine ist für den Anschluss. Die Stromversorgung kommt einfach aus der Steckdose. Stromversorgung, so schließen wir an. Die Kontakte L, M 220 Volt sind beschriftet. Und hier haben wir 3 Kontakte. Aber das Anschlussschema ist nicht dasselbe wie beim letzten Mal. Ebenfalls sind N, L beschriftet. Das bedeutet, am Ausgang haben wir bereits Spannung. Es gibt keine Brücke und sie ist nicht gezeichnet, sondern es ist gezeigt, dass am Ausgang Spannung anliegt. Und hier haben wir den äußersten Kontakt, das ist unser N0-Leiter. Er ist mit diesem Nullleiter verbunden. Sie sind hier geht eine Leiterbahn, zusammen mit dem Nullleiter verlötet. Man kann es so mit Zinn verstärken. Deshalb schließen wir hier den Nullleiter direkt ohne irgendwelche Jumper an. Und hier ist der Ausgang unserer Phase. Und eine Glühbirne ist gezeichnet, unsere Last. Das heißt, wir müssen sie so anschließen. Einfacher Anschluss, wir stecken die Phase einfach in diesen Kontakt ohne irgendwelche Jumper. Das heißt, beim Einschalten wird an diese beiden Kontakte Spannung angelegt und die Glühbirne leuchtet sofort auf. Und dieser Kontakt ist mit NC beschriftet, normalerweise geschlossen. Das heißt, fließt, wenn er ausgeschaltet ist. Wenn der Timer ausgeschaltet ist, geht hier Strom hin. Und hier, damit unser Schaltplan funktioniert, müssen wir ihn einschalten, weil er über einen Knopf gesteuert wird. Ich werde die Kontakte so mit einem Jumper überbrücken. Der Schaltplan funktioniert, schaltet ein und aus. Zyklischer Modus, das ist ein Timer. Zyklisch. Wer es braucht, der Link ist in der Beschreibung. Und am Beispiel zeige ich, wofür diese 3 Kontakte sind. Weil ich denke, viele verstehen nicht, wofür sie überhaupt benötigt werden. Man hätte auch 2 machen können, und das wäre, aber hier kann es einen Fall geben, in dem wir sie benötigen. Zum Beispiel haben wir ein Kurbelventil. Mit elektrischem Antrieb, es ist bei uns offen. Und es hat 3 Drähte. Gelb ist der Nullleiter, und einer ist zum Schließen, der andere zum Öffnen. Wahrscheinlich wird es sich so schließen, ich erinnere mich nicht mehr genau. Und damit dieses Ventil funktioniert, benötigen wir bereits alle 3 Kontakte. Und wir nehmen genauso ein Kabel von der Steckdose und verbinden den Nullleiter miteinander. Er wird direkt zum Ventil gehen, deshalb stecken wir 2 Drähte in eine Klemme. Auf dieser Seite ist die Klemme für die Stromversorgung des Relais selbst, und die Kontakte sind hier potentialfrei, ohne Spannung. Deshalb müssen wir einen Jumper setzen. Hier, ich habe dieses Kabel bereits für den Jumper. Hier nehmen wir es. Und von der Steckdose nehmen wir die Phase. Schließen Sie ebenfalls hier an. Der Empfänger ist mit Strom versorgt. Jetzt muss der Verbraucher mit Strom versorgt werden. Den Nullleiter haben wir direkt an die Stromquelle angeschlossen. Die Phase legen wir an den mittleren Kontakt an, wie beschriftet. Auf dieser Seite sind unsere Kontakte beschriftet, hier, komm. Wir müssen hier einen Jumper für die Phase an den mittleren Kontakt anlegen. Und 2 Kontakte, normalerweise offen, normalerweise geschlossen. An den normalerweise geschlossenen schließen wir das blaue Kabel an. Wir wollen, dass wenn das Relais ausgeschaltet ist, das heißt, Sie haben es mit der Fernbedienung ausgeschaltet, es getrennt. Damit sich das Ventil schließt, muss an dieses Kabel Strom angelegt werden. Das Ventil wird sich schließen. Und wenn nichts angelegt wird, bleibt das Ventil in der geöffneten Position. Da existiert dieser Kontakt, damit im Normalzustand Strom fließt. Genau an dieses Ventil geht Strom. Und normalerweise offen.
Genauso schließen wir an, damit beim Einschalten des Relais Strom zum Öffnen des Ventils fließt. Wir prüfen. Sonntag. Ich habe es richtig angeschlossen, das Ventil schließt sich. Das heißt, das Relais ist ausgeschaltet, der normalerweise geschlossene Kontakt versorgt das Ventil mit Strom, damit es sich schließt. Und wir versuchen es. Hier ist die Fernbedienung, wir schalten ein. Das Relais hat sich eingeschaltet, das Ventil begann sich zu öffnen. Aber dieses Modell öffnet sich langsam, deshalb hat es sich langsam geöffnet. Und wir schalten aus. Die Stromversorgung wurde unterbrochen, aber sie erschien am geschlossenen Kontakt. Und das Ventil begann sich zu schließen. Dafür sind Relais mit 3 Kontakten gemacht. Und als Bonus zeige ich, wie man feststellt, welche Kontakte hier sind, wenn nichts beschriftet ist. Hier habe ich einen Thermostat. W88. Völlig unklar. Es gibt keine Beschriftungen, keine Schaltpläne, keine Anleitung. Hier ist es unklar. Haben wir eine Last oder nicht? Das heißt, Sie wissen nicht, wie man es anschließt. Und um Fehler zu vermeiden, zeige ich, wie man prüft, damit alles funktioniert. Diese beiden Drähte, das ist unsere Stromversorgung. Rot, schwarz, ein Punkt zeigt 220 an, deshalb werden wir an sie 220 Volt anlegen. Ich stecke es in die Klemme. So, Sie haben die Stromversorgung angeschlossen, aber hier wissen wir es nicht. Wir werden es nicht mit den Händen berühren, um zu prüfen, ob es funktioniert oder nicht. Nun, zuerst, das allererste, wir schließen einfach die Last hier an. Sonntag. Das allererste, was man tun kann, ist, die Last hier anzuschließen. Einfach anschließen und sehen, ob es funktioniert oder nicht. Richtiger wäre es, einfach mit einem Multimeter zu messen. Stellen Sie das Multimeter auf Wechselspannung ein. Und messen Sie, ob beim Einschalten 220 Volt am Ausgang anliegen oder nicht. Wir haben eingeschaltet. Die Lampe leuchtet, aber es gibt keine Spannung, die Lampe leuchtet nicht. Wir klicken, aber die Glühbirne leuchtet nicht. Und Sie wissen nicht, ob vielleicht doch Spannung anliegt, vielleicht ist die Glühbirne kaputt. Die Glühbirne ist durchgebrannt, Sie fangen an, etwas anders anzuschließen und verursachen einen Kurzschluss. Wir prüfen die Spannung mit dem Multimeter. Es gibt keine Spannung. Hier, Wechselstrom, 0,5 Störungen werden angezeigt. Sonntag. Es gibt keine Spannung. Das bedeutet, hier haben wir potentialfreie Kontakte, das heißt, sie sind in keiner Weise damit verbunden. Wir versuchen es, schalten das Multimeter in den Modus der Durchgangsprüfung. Wenn 2 Kontakte geschlossen sind, piept unser Gerät. Wie in diesem Fall? Das heißt, hier haben wir Kontakte. Вот, выключили, включили, выключили. Die sich beim Einschalten des Relais geschlossen haben. Ich habe es jetzt ausgeschaltet. Das bedeutet, hier haben wir 2 Kontakte, also ein ähnliches Schema wie eine Brücke. Sie schließen sich beim Einschalten. Und jetzt müssen wir nur noch alles richtig anschließen. Wir nehmen das bereits bekannte Schema und verbinden einen Draht mit der Phase. So haben wir es verbunden. Nun, wir verbinden es richtig, nicht so, wie ich es als Beispiel mache. Dann leiten wir den Nullleiter direkt weiter. In den Kontakt geklemmt, der Nullleiter geht. Und die Phase schließen wir bereits von der Stromquelle an. So, hier könnte alles unter Spannung stehen.
Ich schalte es aus, damit es nicht knallt. Wir schließen die Phase an. Alles ist angeschlossen. Und wir prüfen. Funktioniert es nicht. Работает, не работает. Es funktioniert. Вот у нас пошло. Hier ging die Spannung in den Stromkreis. Цепи. Hier haben wir ausgeschaltet. Вот, Eingeschaltet. Das heißt, hier wird nach dem Prinzip eines solchen Schaltplans angeschlossen. Получается по принципу вот такой схемки.